Was sind denn das für Geräusche? Alter, was ist das? Solange ihr es aufnimmt, passt. Alter, ich das ich hört nehme sich gerade so die an, komischen als würde da Geräusche so eine auf. Rakete landen oder so. Ich finde das Alter! Nee, das sind keine Granaten. Das ist... Telefon! Lol, was Ey, ist mit dem das? Zug. Ja. What the fuck? Alter, wie viel Granaten der wirft, der hängt zu 100%. Ich hätte niemals... Ja, natürlich. Kann man doch gar nicht dabei haben, Alter. Alter, was ist das? Telefon. Ich geh mal schon mal in Support, weil das geht ja überhaupt nicht. Ja, geh schnell in Support. Channel switched. Disconnect connected. Channel switched. Connected. Error. Channel Alarm. LOL. LOL, der hat mir instant ein Handy gegeben. Ja, ja. Ja, der Typ, der hackt. Okay, Alter, was alle sind hoch denn in das? Support, schnell, alle hoch in Lol. Support. Ich höre das jetzt auch, Junge. Ja. User joined your channel. LOL. Richtig komisch. So, Einer so geht richtig hoch, die Alarm, anderen sagt Alter. dann wegen den Leichen. Ja, ja. No, Wanted, Lars, du bist alleine, lass es. ich ärgere mich schnell. Ja, aber wenn die hacken, hast du sowieso keine Chance. Also der Karl, der hackt Der Typ hundertprozentig. war alleine, Ich hab alles der Typ war aufgenommen. zu 100% User alleine. disconnected from Ja. your channel. Der hat mir ich lag auf dem Boden. Und der hat mir instant ein Handy gegeben. Ich hatte nicht mal Chance zu Ja, schießen. mir auch, der hat mir instant gegeben und der hat Ja, nicht mal um mir die auch, Ecke der hat mir geguckt. instant ein Handy. Gut, Ja. ich habe mich ziemlich dumm angestellt, aber trotzdem Ja, hat er mir einfach ein trotzdem. Handy gegeben. Lade Ich hätte das sehen Ding können. runter, Der kam um die bleib Ecke locker. und sofort, ich hab den nicht mal gesehen, ich hatte nicht mal die Chance zu reagieren, sofort. Jetzt schon wieder dieses... Ja, ja, ja. Richtig creepy. Wenn man live, Alter, das ist voll krass, ey. So,